Knochige Finger, so weiß wie der Schnee, pechschwarze Augen, so tief wie die See. Vorländer Zähne, so spitz wie sein Schrei, du bist alleine und er ist unfrei. Alles, was spiegelt, benutzt er als Tür. Du wolltest nicht mehr? Was hast du dafür? Sitzt vor dem Bildschirm, liest diesen Reim durch den Spiegel im Bad, sieht er das Heim. Er wartet geduldig, dann ist es Nacht, um dich zu holen, ist er erwacht. Es tropft aus dem Spiegel das vorherige Blut, getrieben von Seemann in die Gerüche. Seine Begleiter zischen, er beschreitet den Flur. Das war der Wind, denkst du dir nur. Du fühlst deinen Luftwacht in deinem Nacken, und dann hörst du seine Finger knacken. Er sieht dich an mit unendlicher Gier, jetzt ist er genau hinter dir. Vielen Dank.